Psalm 119 Vers 1 bis 8 Wie glücklich sind die, die tadellos leben, die sich richten nach Jahwes Gesetz! Wie glücklich die, die seinen Zeugnissen trauen, die aufrichtig suchen nach ihm! Sie wollen kein Unrecht mehr tun, sie gehen getreu Gottes Weg. Du befahlst uns deine Vorschriften an, damit wir eifrig bedacht darauf sind. Ich wünschte mir Beständigkeit im Halten deines Gesetzes. Dann würde ich nicht beschämt, wenn mein Blick auf deine Gebote fällt. Deine Bestimmungen präg ich mir ein und danke dir ehrlich dafür. Deine Gesetze halte ich gern. Verlass mich nicht und stehe mir bei. Vers 9 bis 16 Wie hält ein junger Mann sein Leben rein? Indem er tut, was du ihm sagst. Von ganzem Herzen suche ich dich. Halte mich bei deinem Gebot. Dein Wort prägte ich tief in mir ein, weil ich nicht gegen dich sündigen will. Ich will dich erheben, Jahwe, deine Weisungen lehre mich. Mit meinen Lippen verkündige ich alle Weisungen aus deinem Mund. Es macht mir Freude, zu tun, was du sagst. Mehr als aller Reichtum Freude macht. Deinen Anordnungen sinne ich nach, und ich achte auf deinen Weg. An deinen Ordnungen habe ich Lust, und deine Worte vergesse ich nicht. Vers 17 bis 24 Tu Gutes an mir, dein Sklave bin ich, dann lebe ich auf und halte dein Wort. Öffne du mir die Augen, damit ich erkenne die Wunder in deinem Gesetz. Ich bin nur ein Gast, ein Fremder im Land. Verbirg mir deine Gebote nicht. Meine Seele ist zermürbt vor Verlangen danach. Sie verlangt alle Zeit nach deinem Gesetz. Du hast die Stolzen bedroht, ja, verflucht sind sie, die abweichen von deinem Gebot. Wälze Verachtung und Hohn von mir ab, denn ich habe stets dein Zeugnis bewahrt, selbst wenn die Oberen sitzen und Rat gegen mich halten. Dein Knecht sitzt über deinem Gebot. An deinen Weisungen freue ich mich. Sie geben immer guten Rat. Vers 25 bis 32 Ich liege ohne Kraft, ich klebe am Staub, belebe mich nach deinem Wort. Ich klagte mein Leid, du hörtest mich an. Belehre mich durch dein Gesetz. Lass mir deine Vorschriften einsichtig sein. Über deine Wunder sinne ich nach. Vor lauter Kummer muß ich weinen. Richte mich auf nach deinem Wort. Vom Weg der Lüge halte mich fern. Deine Belehrung sei mir vergönnt. Ich hab mich entschieden für Wahrheit und Treue, habe vor mich gestellt dein göttliches Recht. An deinen Zeugnissen halte ich fest. Jahwe, beschäme mich nicht. Den Weg deiner Vorschriften werde ich gehen, denn du machst mein Herz dafür weit. Vers 33 bis 40 Den Weg deiner Vorschriften zeig mir, Jahwe, damit ich ihm folge zum Ziel.
gib mir Verstand für deine Weisung, und mit ganzem Herzen halte ich sie. Hilf mir zu folgen dem Pfad der Gebote, denn diesen Weg gehe ich gern. Lenk meinen Sinn auf dein Gebot und nicht auf Güter und Geld. Wende meine Augen von Eitelkeit ab. Erfrische mich auf deinem Weg. Halte deinem Diener deine Zusage ein, die jedem gilt, der Furcht vor dir hat. Wende ab die Schande, vor der mir so graut. Doch was du entscheidest, ist gut. Nach deinen Vorschriften sehne ich mich. Durch deine Treue belebe mich, Gott. Vers 41 bis 48. Jahwe, deine Gnade komme zu mir, die Rettung, wie du sie versprachst, damit ich dem Lästerer antworten kann. Ich nehme dich bei deinem Wort, entzieh meinem Mund die Wahrheit nicht ganz, denn ich vertraue auf dein Gericht. Beständig befolge ich dein Gesetz, und das will ich allezeit tun. So lebe ich in einem weiten Raum, denn ich habe deine Befehle erforscht. Ich halte sie selbst den Königen vor und schäme mich deiner Zeugnisse nicht. An deinen Geboten habe ich Lust. Ich liebe sie sehr, und ich hebe die Hände zu ihnen auf. Deinen Ordnungen sinne ich nach. Vers 49 bis 56. Denk an das, was du mir versprachst und was meine Hoffnung war. In all meinem Elend ist mir das der Trost, dass dein Wort mich wieder belebt. Gehässig griffen die Stolzen mich an, doch ich wich nicht ab von deinem Gesetz. Denke ich an dein ewiges Recht, Jahwe, dann bin ich getrost. Bei all den Gottlosen packte mich der Zorn, frech verlassen sie dein Gesetz. Deine Ordnungen sind mir wie ein Lied, solange ich Gast in dieser Welt bin. Auch in der Nacht denk ich an dich, Jahwe, und hüte die Weisung von dir. Dass ich deinen Regeln gefolgt bin, ist mein Geschenk und mein Glück. Vers 57 bis 64. Mein Anteil, Jahwe, bist du. Ich werde mich richten nach deinem Wort. Von ganzem Herzen flehe ich dich an. Sei mir gnädig, wie du zugesagt hast. Meine Wege lenke ich um und kehre zu deiner Weisung zurück. Ich eile und zögere nicht, deinem Auftrag gehorsam zu sein. Umwindet mich auch der gottlosen Strick. Dein Gesetz vergesse ich nicht. Selbst mitternachts stehe ich auf und danke für dein gerechtes Gesetz. Den Gottesfürchtigen bin ich ein Freund, allen, die deinen Befehlen vertrauen. Jahwe, deine Güte erfüllt alle Welt. Lehre mich, deinen Willen zu tun. Vers 65 bis 72. Du hast deinem Knecht viel Gutes getan, wie du es versprachst, Jahwe. Nun lehre mich das Gute verstehen, denn ich glaube deinem Gebot. Ich irrte, bevor ich gedemütigt war, jetzt aber tue ich, was du befiehlst. Gütig bist du und tust Gutes an mir. Deine Ordnungen lehre mich, Herr. Man hat mich besudelt,
mit Lügen behängt, doch ich halte dein Gebot fest. Das Herz der Stolzen ist träge und fett, doch ich erfreue mich an deinem Gesetz. Gut war es für mich, daß ich gedemütigt wurde. So lernte ich deine Ordnungen neu. Die Weisung aus deinem Mund gilt mir mehr als Berge von Silber und Gold. Vers 73 bis 80. Du hast mich mit deinen Händen gemacht. Hilf mir zu verstehen, was du willst. Die Deinen sehen mich und freuen sich, denn ich verlasse mich auf dein Wort. Ich erkannte, Jahwe, deine Beschlüsse sind recht. Zu Recht hast du auch mich niedergebeugt. Nun gebe deine Güte mir Trost, denn du hast mir zugesagt, dass dein Erbarmen mein Leben erhält. Denn dein Gesetz ist meine Lust. Bring doch die schamlosen Lügner zu Fall. Sie haben mir böse Unrecht getan. Ich aber denke über deine Vorschriften nach. Lass die zu mir kommen, die Furcht vor dir haben, denn denen ist deine Weisung bekannt. Mein Herz weiche nie von deinem Gebot, nie komme diese Scham über mich. Vers 81 bis 88. Meine Seele verzehrt sich nach deinem Heil, und meine Hoffnung setze ich auf dein Wort. Meine Augen schmachten nach dir. Wann wirst du mich trösten? Ja, wann? Denn wie ein alter Schlauch hänge ich im Rauch. Doch deine Ordnungen vergesse ich nie. Wie viele Tage hat dein Sklave noch? Wann hältst du über meine Verfolger Gericht? Die Stolzen haben mir Gruben gegraben, und vermessen missachten sie dein Gesetz. Doch was du befiehlst, darauf ist Verlaß. Hilf mir, denn sie jagen mich ohne Grund. Sie hätten mich fast vernichtet im Land, doch ich verlasse dein Gesetz nicht. Belebe mich durch deine Güte, und ich hüte das Zeugnis aus deinem Mund. Vers 89 bis 96. Dein Wort steht fest für alle Zeit, so fest wie der Himmel, Jahwe, und deine Treue gilt jedem Geschlecht. Du hast die Erde gegründet, sie steht. Nach deinem Willen besteht sie bis jetzt, und dienen muß dir das All. Wäre nicht dein Gesetz meine Lust, ich wäre im Elend zerstört. Deine Regeln vergesse ich nie, denn du gabst mir Leben durch sie. Ich bin dein Herr, rette mich doch. Ich habe deine Befehle erforscht, es lauern mir Verbrecher auf, doch ich gebe auf deine Weisungen Acht. Ich weiß, auch das Vollkommene hat eine Grenze. Doch dein Gebot ist völlig unbeschränkt. Vers 97 bis 104. Wie sehr liebe ich dein Gesetz! Es füllt mein Denken den ganzen Tag. Mehr als meine Feinde macht es mich klug, denn es ist für immer bei mir. Mehr als alle meine Lehre begreife ich, weil ich erwäge, was dein Gebot mir sagt. Mehr als die Alten kann ich verstehen, denn ich achte stets auf dein Gebot. Von jedem Unrecht hielt ich mich fern, um das zu tun,
was du befohlen hast. Von deiner Verordnung wich ich nicht ab, denn du hattest mich belehrt. Wie köstlich sind deine Worte im Mund, wie Honig bekommen sie mir. Durch dein Gesetz werde ich klug, und ich hasse jeden krummen Weg. Vers 105 bis 112. Dein Wort ist eine Leuchte vor meinem Fuß und ein Licht auf meinem Weg. Ich habe geschworen und halte es ein, ich tue, was du festgelegt hast. Wie bin ich so niedergeschlagen? Jahwe, belebe mich nach deinem Wort, nimm meinen Dank als Opfergabe an und lehre mich deine Bestimmungen, Jahwe. Mein Leben ist ständig in Todesgefahr, doch dein Gesetz vergesse ich nie. Schlingen legen die Bösen mir aus, doch ich irre nicht ab von deinem Gebot. Deine Weisungen sind mir kostbarer Besitz für alle Zeit und große Freude für mein Herz. Entschieden folge ich deinem Wort, das soll mein Lohn für alle Zeit sein. Vers 113 bis 120. Geteilte Herzen sind mir ein Greuel, aber dein Gesetz habe ich lieb. Du bist mein Schutz und mein Schild, auf dein Versprechen verlasse ich mich. Ihr Unheilstifter, macht euch fort, ich halte mich an meines Gottes Gebot. Sei du mein Halt, damit ich lebe, in meiner Hoffnung beschäme mich nicht, bestätige mich, und ich bin befreit. Ich schaue immer auf dein Gesetz. Wer abweicht von deinem Gebot, den schickst du fort, denn sein Tun und Trachten ist nur Betrug. Deine Verächter entfernst du wie Müll, darum habe ich deine Gebote so lieb. Meine Haut erschaudert vor Furcht, ich fürchte mich vor deinem Gericht. Vers 121 bis 128. Ich handelte nach Recht und lebte gerecht. Gib mich meinen Feinden nicht preis, bürge du jetzt für mich, dann wird alles gut und die Frechen quälen mich nicht mehr. Meine Augen sehnen sich nach deinem Heil, nach dem Wort deiner Gerechtigkeit. Lass deine Güte deinem Sklaven sichtbar sein und lehre mich erkennen, was dein Wille ist. Ich bin dein Sklave, gib mir Verstand, dass ich deine Weisung verstehe. Es ist Zeit zum Handeln, Jahwe, denn viele brechen dein Gesetz. Doch ich liebe dein Gebot mehr als das allerfeinste Gold. Alle deine Regeln sind für mich recht, und ich hasse jeden krummen Weg. Vers 129 bis 136. Wunderwerke sind deine Zeugnisse, darum halte ich an ihnen fest. Das Öffnen deines Wortes bringt Erleuchtung, selbst Einfache finden Einsicht darin. Weit geöffnet hat sich mein Mund, denn ich lechze nach deinem Gebot. Sei mir gnädig und wende dich zu mir, wie es denen, die dich lieben, gebührt. Durch dein gutes Wort mach meinen Schritt fest
und gib keinem Unrecht Macht über mich. Von Bedrückung durch Menschen mach mich frei, dann halte ich deine Vorschriften fest. Blicke freundlich auf mich, deinen Diener, und bringe mir deine Satzungen bei. Von Tränen umströmt ist mein Gesicht, weil man dein Gesetz hier nicht hält. Vers 137 bis 144. Wahrhaftig bist du, Jahwe, und deine Urteilssprüche sind gerecht. Auch deine Weisungen sind recht, in Wahrheit hast du sie verfügt. Weil ich dich liebe, packt mich der Zorn, denn meine Feinde vergessen dein Wort. Dein Spruch ist lauter und wahr, und dein Knecht liebt ihn sehr. Ich bin verachtet und gering, doch deine Regeln vergesse ich nicht. Dein Recht ist ewiges Recht, und dein Gesetz ist wahr. Ich bin getroffen von Sorge und Angst, doch deine Gebote sind meine Lust. Deine Weisung steht für ewiges Recht. Gib mir Verständnis, damit ich lebe. Vers 145 bis 152. Ich flehe dich an, antworte, Jahwe. An deine Ordnungen halte ich mich. Ich habe gerufen, rette mich doch. Deiner Weisung gehorche ich gern. Schon früh morgens schreie ich zu dir. Auf dein Wort habe ich gehofft. Selbst in Stunden der Nacht liege ich wach und sinne nach über dein Wort. In deiner Güte hör mein Gebet. Belebe mich, Jahwe, gemäß deinem Recht. Üble Verfolger sind hinter mir her, von deinem Gesetz sind sie fern. Du aber bist nahe bei mir, Jahwe. Alle deine Gesetze sind wahr, an deinen Geboten erkenne ich, dass du sie für immer angeordnet hast. Vers 153 bis 160. Sieh mein Elend an und befreie mich, denn dein Gesetz vergaß ich nie. Sorg du für mein Recht und mache mich frei. Schenk mir das Leben, wie du es versprachst. Deine Hilfe ist den Gottlosen fern, denn nach deiner Weisung fragen sie nicht. Jahwe, dein Erbarmen ist groß, mach mir Mut nach deinem Recht. Viele verfolgen und bedrängen mich, doch ich wich nie von deinem Zeugnis ab. Sah ich Verräter, es ekelte mich an, denn sie richten sich nicht nach deinem Gesetz. Du siehst, dass ich deine Vorschriften mag. Belebe mich nach deiner Gnade, Jahwe. Dein ganzes Wort ist verlässlich und wahr. Dein gerechtes Urteil gilt für alle Zeit. Vers 161 bis 168. Die Großen drangen grundlos auf mich ein, doch nur vor deinen Worten bebte mein Herz. Mit jubelnder Freude erfüllte mich dein Wort, als hätte ich große Beute gemacht. Ich hasse die Lüge, sie ist mir ein Greuel, doch dein Gesetz habe ich lieb. Ich preise dich täglich wohl siebenmal, denn deine Gerichte sind gut
und gerecht. Wer dein Gesetz liebt, hat Frieden und Glück. Kein Hindernis bringt ihn zu Fall. Ich hoffe auf deine Befreiung, Jahwe. Nach deinen Geboten richte ich mich. Deinen Worten habe ich gerne gehorcht. Ich schloss sie fest in mein Herz. Du gabst mir Gebot und Weisung dazu, und ob ich gehorche, weißt du genau. Vers 169 bis 176. Lass mein Schreien zu dir dringen, Jahwe. Gib mir Einsicht nach deinem Wort. Mein Flehen komme vor dein Angesicht. Rette mich gemäß deinem Spruch. Von meinen Lippen erklinge dein Lob, weil du mich deinen Willen lehrst. Und meine Zunge besinge dein Wort, denn deine Gebote sind recht. Um mir zu helfen, streck deine Hand aus, denn deine Weisung hab ich erwählt. Ich sehne mich nach deiner Hilfe, Jahwe, und dein Gesetz ist meine Lust. Ich möchte leben und dich loben. Deine Ordnung helfe mir dabei. Wie ein verlorenes Schaf verirrte ich mich. Such deinen Knecht, denn deine Gebote vergaß ich nicht. Kapitel 25, Vers 1. Auch die folgenden Sprüche stammen von Salomo. Sie wurden gesammelt von Männern des Königs Hiskia von Juda. Vers 2. Ist es Gottes Ehre, eine Sache zu verbergen, so ist es des Königs Ehre, eine Sache zu erforschen. Vers 3. Der Himmel an Höhe, die Erde an Tiefe und die Gedanken der Könige. Unerforschlich sind sie. Vers 4 bis 5. Entferne die Schlacken aus dem Silber, dann gelingt dem Goldschmied ein Schmuckstück. Entferne den Gottlosen vom König, dann regiert er gerecht und seine Herrschaft besteht. Vers 6 bis 7b. Tritt vor dem König bescheiden auf und stell dich nicht an den Platz der Großen. Es ist besser, man ruft dich auf den höheren Platz, als dass man dich vor Edlen herabsetzt. Vers 7c bis 8. Was du mit deinen Augen erblickt hast, bringe nicht so schnell zum Gericht. Denn was willst du machen, wenn dich dein Nächster beschämt? Vers 9 bis 10. Trag deinen Streit mit deinem Mitmenschen aus, aber gib nicht das Geheimnis eines anderen preis, sonst schmäht dich jeder, der davon hört, und du behältst einen üblen Ruf. Vers 11. Wie goldene Äpfel auf silbernen Schalen ist ein rechtes Wort zur richtigen Zeit. Vers 12. Wie ein goldener Ring, wie feinster Schmuck, ist ein weiser Mahner für ein offenes Ohr. Vers 13. Wie kühlender Schnee am Erntetag, so ist ein treuer Bote für den, der ihn schickt, eine erfrischende Freude
für seinen Herrn. Vers 14. Wie Wolken und Wind, aber kein Regen, ist jemand, der Versprechungen macht, sie aber nicht hält. Vers 15. Mit Geduld wird ein Vorgesetzter umgestimmt, denn eine sanfte Zunge kann den Widerstand brechen. Vers 16. Hast du Honig gefunden, iss nur so viel dir bekommt, sonst wirst du ihn satt und erbrichst. Vers 17. Mach dich selten im Haus deines Nächsten, sonst wird er dich satt und verabscheut dich. Vers 18. Eine Keule, ein Schwert, ein spitzer Pfeil ist ein falscher Zeuge für seinen Nächsten. Vers 19. Ein brüchiger Zahn und ein schlotternder Fuß ist ein treuloser Mensch in der Zeit der Not. Vers 20. Wenn einer sich auszieht bei Frost, wenn jemand Essig auf Natron gießt, so ist es, wenn man lustige Lieder vor einem Traurigen singt. Vers 21 bis 22. Wenn dein Feind hungrig ist, gib ihm zu essen, wenn er Durst hat, gib ihm zu trinken, so sammelst du glühende Kohlen auf seinen Kopf, und Jahwe vergilt es dir. Vers 23. Nordwind bringt Regen und Klatsch ein verdrießliches Gesicht. Vers 24. Besser auf dem Flachdach zu wohnen, als mit einer zänkischen Frau zusammen im Haus. Vers 25. Kühles Wasser für eine durstige Kehle ist eine gute Nachricht aus fernem Land. Vers 26. Eine trübe Quelle, ein verdorbener Brunnen, ist ein Gerechter, der vor einem Gottlosen wankt. Vers 27. Zu viel Honig essen ist nicht gut, zu viel Ehre bekommt uns auch nicht. Vers 28. Wie eine Stadt mit zerstörter Mauer ist ein Mann, der seinen Geist nicht beherrscht.